I dream to make it happen. I dream to create. But more and more I dream just to get away. Be who you believe. Die neue Dream Machine von Monty eröffnet die So, hallo zusammen, da sind wir wieder mit unserer lieben Zoe in Europolis, in der Stadt der Zukunft. Das ist ein bisschen eine totalitäre Stadt, habe ich da gerade vor Nela vernommen. Und ja, wir gehen einfach mal die Stadt grad erkunden. Ja, da für eine Reise habe ich da ein paar Würstchen, der hat Hunger, müssen wir bringen. Wir sehen da, liefere Risas Mittagessen bei der Haunted Feeds unten am Fluss ab. Okay, gehen wir schauen, wo das ist. Gehen wir schauen. Da hat es noch andere Imbisswagen. Lust auf eine Schüssel knusprige Kakerlaken? Vom Grill, ne? Knusprige Kakerlaken. Cool. Diese sprechenden Abfalleimer machen mir ein bisschen Angst. Warum sprechen sie? Welchen zwielichtigen Herrn dienen sie? Sprechende Abfalleimer. Wir haben dampfend heiße Xiaolong Bao, Shao Kao und Con Yu Bing. Die besten in ganz Propass. Was darf Das sein? Dürfte Chines sein, hä? Ich habe gerade eine frische Ladung Pirogen fertig. Die werden schnell weg Was ist sein. denn das für ein Schatten? Das Riesenteil fliegt da oben durch. Ja, es sieht schon cool aus. Ist geil gemacht. Hey, hast du dich verirrt? Kein Problem. Ich kann dich an jeden Ort in Propass dirigieren. Tagchen, Partner. Wohin soll's denn heute gehen? Unsere Risas Büro liegt unten am Pristavice, dem alten Flusshafen, direkt hinter der Kollaps-Gedenkstätte. Okay. Miras Laden liegt im Backsteinviertel, im früheren Propast Autoservice. Ich bin nicht sicher, wie der offizielle Name lautet, aber ich bin sicher, dass Inferno nicht auf dieser Karte auftaucht. Unsere Wohnung befindet sich beim Sonnenschein Plaza in den passend benannten Sonnenscheinterrassen von UCG. Strahlend wohnen. Ja. Risas Büro liegt unten Also, am wir müssen- Pristavice, dem alten Flusshafen, direkt hinter der Kollaps-Gedenkstätte. Pristavice. Okay, dort müssen wir her eigentlich. Sag mir bitte den Pristavice. Das Pamatnik-Kollaps? Du planst einen Ausflug zum Fluss? Alles klar, Cowgirl. Hier kommt der Hafen von Propast. Und wenn du einen ballernden Krähen-Cowboy brauchst, der aus allen sechs Läufen feuert und dich an jeden Ort in Propast führen kann, dann ruf einfach nach Krähenboy. Crowboy. Der Krähenboy. Okay. Ah, jetzt zeigt mir der Pfeil, genau. Der Pfeil zeigt mir, in welche Richtung das ist jetzt. Jetzt gehen wir schauen. Ob's mir gefällt oder nicht, und das tut es nicht. Man kann nicht bestreiten, dass Watty im Verkaufen ihrer Dream Machines wirklich gut ist. Ah, die Watty Corp, ja, genau. Wo die Dream Machines verkauft. Milliarden von Leuten verwenden Dream Machines. Für mich ist das schwer zu verstehen. Eine von 5 Personen nutzt die Dreamtime mindestens einmal pro Woche. Das ist irre. Okay. Was ist das für ein Werbebot? Ich hasse Werbebots. Sie sind wie Moskitos, ständig herumschwirrende, blutsaugende Parasiten. Willkommen in der Zukunft, dich mit dem Gestern hatte ich die geilste Dreamtime. Was hast du gemacht? Ich hab mit meiner Eigenkreation losgelegt und dann einen von Chavez Träumen reingemischt. Den mit den Stieren. El Toro Gigante. 5 Sterne im Dream Store. Das ist er. Total surreal. Ich hab mir gerade das neueste Baku-Paket gekauft. Fürs nächste Wochenende ist vorgesorgt. Ich geh nicht aus der Wohnung. Ah, ich bin kein großer Baku-Fan. Ich spare auf den neuesten Nightra-Traum. Der soll absolut gigantisch und episch sein. Nadwa ist gut, aber Penelope ist besser. Sie bringt nächsten Monat einen neuen Traum raus. Die Vorschauen sind gigantisch. Ich werde eine Woche lang nicht aus dem Schlafzimmer kommen. Geile Zeiten, Atze. Geile Zeiten. Your choice, your dream. Hey, sag mal. Vor den Limo-Kriegen Was, wenn gab's das wohl hier viel der mehr Traum ist? Geschmacksrichtungen Und bei beim Anschließen an den Softdrinks. Dream erwachen wir auf. Keine Ahnung. Das ist echt Ich bin mit Bingo tiefsinnig, Kolo. Aufgewachsen. Ich bin ein Bingirl. Bingirl? Ach, egal. Wow, ist so cool. Die sind alle da mit den Dream Machines. Träume tun sie verkaufen anscheinend. Ja, Zukunft von uns Gamer. Was ist da dahinter? Das sieht nicht gesund aus. Ja, es ist geil gemacht, ehrlich. Mit den Leuten kann ich nicht reden, hä? Verkaufsautomat. Gefriergetrocknete Quallenchips, vakuumverpackte rote Beete, kohlensäurehaltiger Tequila, Blutwurstbonbons, gebratener Dörrkohl, gesalzene Taubenstücke? Stücke? Was denn für Stücke? Gesalzene Taubenstücke. Ich habe alle gefragt, was das für Türme sind, und niemand wusste es. Manche sagen, es seien Antigrav-Einheiten aus der Zeit vor dem Kollaps. Andere meinen, es seien Lüftungsrohre. Aha, okay. Da ist einer im Dream, ein Traum-Junkie, schau. Ich weiß, dass Dream Machines sicher sein sollen, nachdem dieser Plan zur Kontrolle der Menschheit aufgedeckt wurde. Aber wenn ich die Traumjunkies sehe, kommen mir Zweifel. Hä? Ein Agent. Die Leute vom Ei sind überall. So viele von ihnen habe ich noch nie auf den Straßen gesehen. Oh, da ist jemand am Singen. I dream all Oh, ist heiß. Dreamt all my life. I stay awake and dream all night. I dream about tomorrow and how it will be. I ought to know it's up to me. Be who you believe. Ist denn Taste? Keep moving, keep dreaming. Warum draußen sein, wenn Sie doch drinnen eine unendliche Auswahl an Träumen erwartet? Zugeschnitten auf Ihre Wünsche. Waltys neue Dream Machine. Träumen Sie süß. Das Leben ist A dröge. Dream is just a dream. Doch Ihre No Träume big brauchen es deal. nicht zu sein. Mit der neuen Walty I Dream mean, I dream, but I keep it real. I dream to make it happen. I dream to create. But more and more I dream just to get away. Be who you believe. Die neue Dream Machine von Walty eröffnet Ihnen eine Welt voller Vergnügen. Das ist super Wenn Sie cool. weitere Infos wünschen, Super flashig. Essie Lawson Show. Oh, die hat ein heisses Shirt an. Hä? Das Sieht heiß aus. Und von vorne. Aber kann ich nicht von vorne schauen. I am a singer songwriter. Alles sieht schön aus. I sing and write songs over and over all day long. I'm a singer songwriter. Ich will da heute ein bisschen zulassen, das ist Sing and flashig. Write songs. This life is heavy, but this guy is strong. If I were to write you a song, would you care to sing along? Ooh. Das ist cool. Das ist schön. I'm a singer songwriter. I write songs and sing over and over. This is my thing. I'm a singer songwriter. I write songs and sing. Few have heard of me. To some, I'm the king. If I were to write you a song, would you care to sing along? Ooh. Schön. Super. Ah, wow. Das mache ich so gerne. So ein bisschen. Oh, was kann ich mit dem machen? I dream all day. Den Traumjunkies könnte man nur helfen, indem man die Verbindung gewaltsam kappt und sie in eine Entzugsklinik steckt. Aber wer würde das bezahlen? Die WATIcorp nicht. I dream about tomorrow and how it will be. I ought to Ey, Mann, verpiss dich. Ich scheiß auf die Realität, ey. Ich brauch sie nicht, ey. Ich hab alles, was ich brauche hier in der Dreamtime. Hure. Ich fürchte, es könnte bereits gefährlich sein, die Verbindung zur Dream Machine zu unterbrechen. Wahrscheinlich würde ich noch verprügelt, nur weil ich zu helfen versuche. Die Huren im Flash sind die Siechen alle zusammen. Das Ei sorgt für die Sicherheit in Propast oder, du weißt schon, für die ständige Überwachung. A dream is just Ja, a dream. Genau. No big deal. I mean, I dream, but I keep it real. Was ist denn das da? Mir gefallen die Uminska-Plakate. Ich glaube, sie bringen die Botschaft rüber. Uminska. Ich bin stolz, in ihre Wahlkampagne eingebunden zu sein. Ah, Uminska, ah, stimmt. Du siehst aus, als könntest du eine Wegbeschreibung Das mag mich noch brauchen. besinnen, ist, irgendwie ist ja ein Wahlkampf im Gang da. Dem werden wir ja noch begegnen. Wir müssen dann da noch ein bisschen Wahlkampf machen und so. Yeeha! Ja, da kommen wir Reboy dann ist noch hier, drauf. damit du dich in Propast Wisst ihr, zurechtfindest. Sie bekommt ja viel mehr da ab. Aber Rebus verbiegt sich nicht. Ich glaube, ich wähle diesmal das Manifest. Die Marxisten? Ohne Scheiß? Ja, was ist denn die Alternative? Konstantin Wolf? Naja, es gibt noch Ominska. Die ist schwach und dreht ihr Fähnchen immer nach dem vorherrschenden Wind. Ich bleibe bei der Allianz. Den Blauen? Mit ihrem Ah, eben. Haha, witzig. Was ist an Dieter Gross und der Allianz verkehrt? Lieber ein bekanntes Übel als ein unbekanntes. Nein, nur ein kompletter Neuanfang hilft. Jemand ohne das Geld der Konzerne. Sagt über Martha Ribas und das Manifest, was ihr wollt. Aber sie haben keine Verbindungen zum Syndikat. Nein, sie stehen alleine da, ohne jede Unterstützung. Die Marxisten machen viel Lärm. Aber worauf läuft das hinaus? Nur auf viel Lärm. Ominska ist die einzig sinnvolle Entscheidung. Naja, wenigstens wählt hier niemand Kaiser Konstantin und Europas Erwachen, oder? Wo wir gerade beim Kotzen waren. Ich habe in der Hand gelesen, dass Wolf zweimal wegen Vergewaltigung angeklagt war. Freigesprochen. Zieh dir das mal rein, Atze. Der Kaiser kriegt meine Stimme nicht. Er ist eine gottverdammte Puter, der Kerl. Kollapsdenkstätte. Der Kollaps, 8. August Was liegt diesem Tor an? 2209, der Mir ist Tag, es an dem Latte, alles zum solange wir Teufel kloppen ging. Gehen. Ich hab Ich Bock erinnere auf mich nur Breitsein. bruchstückhaft. Klingt super, Bon. Es war ein beängstigender Tag. Nicht Statue, die gerannt. Wer ist das? Alan. Osiro. Er kommt mir sehr bekannt vor. Ich habe ihn schon mal irgendwo gesehen. Sagt mir nichts. So, also. Ich will mal schauen, ob ich den Risa finde. Ich glaube, der ist dahinter. Ich muss mich da noch besinnen. Ja, genau. Das ist das Logo der Hand That Feeds. Praktischerweise deutet es in Richtung Yes, des das Eingangs. ist dahinter, stimmt. Gehen wir. Gehen Food bringen. Terminal. Was ich da machen? Die Hand kam früher alle paar Wochen raus, aber in letzter Zeit sind mehr Vollzeitmitarbeiter dazugekommen und sie haben auf einen täglichen Feed umgestellt. Ah, zeitungmässig. Oh klar, ich schreibe einfach einen Artikel über Gedächtnisverlust, das Verleugnen von Tatsachen, Vaterkomplexe. Ich kann mich ja auf eine Fülle persönlicher Erfahrungen stützen. Ah, ju, das ist Journalismus im 23. Jahrhundert. Ah, da ist der Riese. Mein Freund, der hart daran arbeitet, die Welt zu retten, mit einer Geschichte nach der anderen. Hey, du! Wie geht's? Na, stürzt du Regierungen und deckst Konzernverschwörungen auf? Ach, tagtäglich. Wie war, du weißt schon was? Die Therapiesitzung? Hat gesessen, schätze ich. Schätzt du? Thema wechseln, nein, Mann. Ich weiß, dass er es gut meint, aber ich bin nicht in der Stimmung für Psychotherapie. Können wir später darüber reden? Zu Hause? Also, du arbeitest. Woran gerade? An mehreren Dingen. Vor allem diese brutalen Einsätze. Es kursiert jede Menge Zeug darüber, das Syndikat würde Teile der Metro schließen, Identitätskontrollen ausweiten, bei Newsfeeds Razzien veranstalten. Wir rechnen mit dem Schlimmsten. Und das liebst du? Das würde ich nicht sagen, aber es ist aufregend. Wir können etwas bewirken. Oh, ich bete, dass Sie es mit einer Razzia bei der Hand versuchen. Sully bereitet schon die Gerichtsklagen vor. Wir verklagen Sie wegen emotionaler Traumatisierung, unrechtmäßigen Eindringens, Sachbeschädigung und Behinderung der Pressefreiheit auf 300 Millionen Yuan. Er freut sich drauf. Das tue ich wirklich. Sollen Sie nur kommen. Bist du auf dem Weg zum Laden? Willst du mich schon loswerden? Ich bring dir das Mittagessen. Wurst. Überrascht? Vielleicht zu ausgefallen? Tut mir leid. Ich verzeihe dir. Du kannst bleiben, aber wir können nicht reden. Ich muss die Story fertig kriegen. Über die brutalen Einsätze? Nein, den neuen Softdrink Bingo Dreamer. Anscheinend haben sie bei der IBL-Freigabe im Schnellverfahren ein paar Stufen übersprungen. Manche Kunden meinten, den Bingo-Dingo zu sehen, nachdem sie eine Dose getrunken hatten. Wir schaffen es vermutlich, dass das Zeug aus den Automaten verschwindet. Das ist mein Freund. Er reißt heldenhaft Brause aus den Regalen. Ich bin ein moderner Gilgamesch und rette die Welt vor halluzinogenen Zuckerwasser. Danke fürs Essen. Das war lieb von dir. Ich schätze, ich mache dann das Abendessen. Du schätzt richtig, Siomal. Ach, ich werde spät nach Hause kommen. Ich mache Wahlkampf. Irgendwelche besonderen Wünsche? Nichts Schweres. Sind die Membranen repariert worden? Ich habe im Gebäudenetz angefragt, aber keine Antwort. Sei bereit für das Schlimmste. Ich kann nicht glauben, dass wir in einer Wohnung ohne Klimaanlage leben. Sobald ich mehr verdiene, ziehen wir aus. Na, ich will Propast nicht verlassen. Nein, die Gegend gefällt mir. Aber ein modernes Gebäude wäre schön. Nichts mehr mit strahlend Wohnen im Sonnenschein-Plaza von Original Consumer Goods. Sei's drum. Hier, das Mittagessen. Ich muss weg. Viel Spaß im Laden. Grüßt du mir bitte die Spinnerin? Mira. Komm schon, sie ist keine. Naja, doch, ist sie. Mira ist eine Spinnerin. Daran führt kein Weg vorbei. Okay. Unruhen, Demonstrationen. Die Nachrichten sind voll davon. Europolis steht etwas bevor und Propast bekommt das Schlimmste davon ab. Aha. Die Leute sind nicht so zufrieden, hä? Trotz Dream Machine. Reza hat in Sully einen tollen Freund und einen genialen Redakteur. Und ich hätte ohne seine Schulter zum Ausheulen keinen Monat durchgestanden. Sully ist der Beste. Oh, wenn das nicht mein verrücktes Lieblingsfeentraumgirl ist. Scherzhaft. Sully ist echt süß. Ich weiß, dass er mich mag. Und er hat immer so eine fluffig freundliche Art. Ich liebe ihn. Fluffig freundliche Art. Ja, klar, du mich auch. Siehst übrigens furchtbar aus. Was war denn? Eine Hochzeit. Endlich. Wer ist die Glückliche? Du weißt, ich habe nur Augen für dich. Mach Schluss mit dem Versager, den du Freund nennst, und lass uns den nächsten Zug nach Kopenhagen nehmen. Ich versuche ihn mit meiner Kochkunst langsam zu vergiften. Kann noch ein paar Monate dauern. Wie war die Hochzeit? Furchtbar. Mir geht's beschissen. Eine polnische Hochzeit. Mit unbegrenztem Nachschub an polnischem Wodka. Das klingt wirklich furchtbar. Ich vermute, du warst noch nie auf einer polnischen Hochzeit. Es war fantastisch. Eine Katastrophe. Es hatte alles Gute und Schlechte auf einmal. Und kaum hatten Braut und Bräutigam aufgehört, einander anzuschreien, wurde es unglaublich romantisch. Ich schäme mich nicht zuzugeben, dass ich geheult habe. Wie war Triest? Echt gut. Ich meine, es ist Triest, nicht die Goldküste. Aber es war schön, mal aus der Stadt rauszukommen. Wusstest du, dass es da oben tatsächlich eine Sonne gibt? Urbane Legende. Die Sonne ist eine Lüge, daran glaube ich keine Sekunde. Außerdem würde meine Haut vermutlich zu Asche zerfallen, wenn sie UV-Strahlung ausgesetzt wäre. Man merkt, du kommst aus Propast, Sally. Konstantinopel. Aber dicht dran. Eine Insulanerin hat von der Geografie Europas natürlich keine Ahnung. In Indien geboren, mein halbes Leben in Afrika verbracht. Wer behält da noch den Überblick? Ich sag nur, wer wie eine Insulanerin redet und hinter Insulanermauern wohnt, muss mit Vorbehalten gegen Insulaner klarkommen. Alle reden heute von den brutalen Einsätzen. Wenn jemand weiß, was da los ist, dann Sully. Es ist ihm wichtig, immer topaktuell informiert zu sein. Ich würde liebend gern noch mit Sully quatschen. Alle reden heute von den... Was ist das mit diesen brutalen Ei-Einsätzen, von denen alle ständig reden? Ach, oh Mann, diese Betonköpfe. Ah, das ist total hinterhältig. Ein bisschen hier, ein bisschen da und plötzlich ist Propast ein Bocking Gulag. Aber warum tun sie das? Wer weiß, es ist schließlich das Syndikat. Sowas Banales wie Gründe brauchen die nicht. Die wollen die Leute von der Straße weghaben, angedockt an ihre Dream Machines. Glaubst du, das hat was damit zu tun? Ja, nein, vielleicht. Kohle regiert die Welt. Und mit den Dream Machines hat man eine Lizenz, welche zu drucken. Es wäre naiv anzunehmen, dass da keine Verbindung besteht. Die Waticorp hat großen Einfluss auf das Syndikat. Aber wir werden es sicher rausfinden. Wenn dein Süßer die Sache mit dem geisterhaften Bingo-Dingo untersucht hat, wird er drauf angesetzt. Diese Story wird viele Leute sehr wütend machen. Und das wird Sully sehr, sehr glücklich machen. Machen Sie denn da nicht einfach den Laden dicht? Pah, das sollen die mal versuchen. Die Zukunft ist auf unserer Seite. Und sobald ich meinen Pulitzer gewonnen habe, schleppe ich dich ab in ein besseres Leben, Baby. Nach Kopenhagen, stimmt's? Nein, nur um uns den Trauschein zu holen. Dann gehen wir nach Overbücke in meine Datscha und leben wie Wilde am Strand. Klingt gut. Ich komme darauf zurück, wenn ich mich um du weißt schon wen gekümmert habe. Das habe ich gehört. Welchen Teil? Alle Teile. Na und? Du mampfst mein Essen trotzdem, selbst wenn es vergiftet ist. Essen ist Essen. Ich habe euch zwei lang genug abgelenkt. Wann kommst du mal zum Abendessen vorbei, Sully? Wann kocht denn dein Kerl mal wieder? Fies, aber verdient. Besuch uns bald. Vielleicht finden wir sogar ein Dinner-Date für dich. An dich kommt keine Frau heran. Aber ich will nicht wählerisch sein. Mach's gut, Zoe. Du kannst jederzeit vorbeikommen. Du bist ein kleiner haariger, dünkt mich. Auf den Armen, auf der Brust, auf den Zehen zeig. Ah ja. So. Aber es ist spannend, da ein bisschen mit den Leuten schnurren, quatschen. Auch ein bisschen witzeln. Ja, ist lustig. Also, jetzt habe ich da ein neues Ziel bekommen. Ah, jetzt muss ich arbeiten. Geh zur Arbeit ins Inferno. Im Backsteinviertel. Also, mache ich doch das. Ah, Konsequenz. Wegen einer von dir getroffenen Entscheidung arbeitet Zoe in Miras Inferno. Ah. Ey, Mann, verpiss dich. Ich scheiße auf die Realität, ey. Ich brauch sie nicht, ey. Ich hab alles, was ich brauche. Also, jetzt muss ich schauen, oder? Die Karte! Hol dir deine Karte! Die Karte! Ich bin hier, um dir eine Wegbeschreibung zu geben, Hübsche. Sag mir einfach, wo du heute hin willst. Miras Inferno. Miras Laden liegt im Backsteinviertel, im früheren Propast Autoservice. Ich bin nicht sicher, wie der offizielle Name lautet, aber ich bin sicher, dass Inferno nicht auf dieser Karte auftaucht. Okay, dann muss ich... Weißt du, wo sich der Propast Autoservice befindet? Ein Moment, Püppchen. Natürlich weiß ich das. Nur wurde die Werkstatt schon vor Jahren geschlossen. Aber ich kann dir den Weg zeigen zu. Dorthin möchte ich. Kein Problem, Partner. Das Gebäude steht noch, direkt im Backsteinviertel. Dem Stadtnetz zufolge ist es verlassen. Also gib Acht auf Hausbesitzer und andere unerwünschte Personen. Du kannst gern jederzeit wiederkommen. Ja, hörst ist du? gut, das ist in Ordnung. Die Richtung dafür, hä? Irgendwie. Überall sind die Plakate, hä? Ist das für eine da? Wolltest du den Bezirk diese Woche nicht verlassen? Ja, aber das Ei hat meine Fahrkarte in letzter Minute annulliert. Ich sitz hier fest, Bro. Das passiert wirklich? Anda, ich dachte, das wären nur Gerüchte. Ja, es passiert. Und nicht nur mir. Unser halbes Team sitzt fest und wir versuchen verzweifelt rauszukriegen, wen wir nach Berlin schicken sollen. Beim zweiten Christus. Was ist nur los? Die Wahlen vermutlich. Die Blauen versuchen so lang wie möglich am Drücker zu bleiben. Das ist so. Glaube ich nicht. Die Allianz ist vielleicht schwach, aber nicht blöd. Schon alles unterdrückt und frei. Ja. Was ist das? Nela ist die einzige Marxistin, die ich kenne. Sie besitzt so viel Energie und Hingabe wie ein ganzer Wohnblock. Und trotzdem nur eine Stimme. Mira, ah, eben Mira, hä? Erhebt euch gegen die Oberherrschaft der Konzerne! Ja, Befreit uns von der Tyrannei der... genau. Wer ist das? Kenne ich ihn? Der Matti, kennen wir den? Er kommt mir sehr bekannt vor. Eine Bar. So gern ich den restlichen Tag damit verbringen würde, mich zu betrinken und auf den Tischen zu tanzen. Nein, Abyss Bar. Sie kenne ich doch. Warum rausgehen, toxische Luft atmen und sich durch die Menschenmassen? Wow, das hat da tausend Eindrücke da in dem. Jiha! Krähenboy ist hier, damit du dich in Propast zurechtfindest. Nein. Nein. Es ist schon ganz ein cooles Game. Aber ich rede gar nicht viel, ich tue einfach. Das Spiel redet im Prinzip für sich selber, da muss ich gar nicht mehr viel kommentieren im Moment gerade. Hab's eilig, sorry. Sie rumlaufen. Sie wissen, Kleider machen Leute. Du siehst aus, als könntest du eine Wegbeschreibung brauchen. Ja, könnte. Tatsächlich. Ich bin der ballernde... Na, wenn das nicht mein Lieblings-Cowgirl ist, kann ich dir den Weg irgendwo Ja, hinweisen, erzähl, Schätzchen? Miras Laden liegt. Weißt du, wo sich der Propast Autoservice befindet? Ein Moment, Püppchen. Natürlich weiß ich das. Nur wurde die Werkstatt schon vor Jahren geschlossen. Aber ich kann dir den Weg zeigen zu. Dorthin möchte ich. Kein Problem, Partner. War mir eine Freude. Die Richtung. Ich glaube, das ist hier. Ah, das ist hier, genau. Ich hab doch gesagt, verpiss dich, du Metall. Ich bin's doch, ich. Ich? Wer ist denn ich? Ich kenne eine Menge Ichs. Zoe, Zoe. Alter, du hast Glück, dass ich mein Abwehrsystem nicht eingeschaltet habe. Sonst wärst du jetzt schön knusprig geröstet. Komm rein. Gott verfluche diese beschissene, scheißige Scheiße! Scheiße! Steh da nicht bloß rum, du Witzfigur, du Verdammte! Oh, du kotzt mich gerade dermaßen an, du dämlicher Einfallspinsel! Ja, ja, tu ruhig weiter so, als könntest du mich nicht hören. Das ist überhaupt nicht nervig. Ich will dich dann ja auch gar nicht mit einem Stück Draht erdrosseln. Ich habe nicht 57.000 Yuan für Metallschrott ausgegeben. Wir sorgen dafür, dass die Dinger glänzen und schweben und nicht explodieren oder kleine Kinder angreifen. Das mit den Kindern wäre mir ja egal, aber manche Leute hängen an den dreckigen, scheißenden, kreischenden Biestern. Und wir können es uns nicht leisten, die Kunden zu verärgern. Oh, das ist schon zu. Also Leute, ich mache da heute ein Schnittli und dann gehen wir schauen, was da die Mira zu erzählen hat über die Kinder und alle anderen Sachen. Okay, bis dann. He? I dream to make it happen. I dream to create. But more and more I dream just to get away. Be who